Hallo! Heute sind wir mal mit Weihnachtsbäumen unterwegs. Bei uns gibt es nicht nur Eier, Wurst und Käse. Wir haben jetzt auch vom 9. bis zum 23. Dezember Weihnachtsbäume bei uns, direkt am Eierhäuschen. Täglich von 10 bis 18 Uhr. Bei Fragen ruft mich einfach an unter der Telefonnummer hier eingeblendet. Kommt einfach vorbei, schaut nach und genießt einfach die große Auswahl, die wir haben. Wir freuen uns auf euch. Bis später. Tschüss.